Hallo! Willkommen zurück zu GTA The Lost and Damned Bisschen voll hier Moment mal! Alle Achso! Trevon! Trevon! The assholes upset a fuckin' chopper! What do you say? Just sit tight! I don't care if I die I'll use the crime as if I can Stop! Sorry about the welcoming party, sweet cheeks Start! Ich versuch's Ich versuch's Ich dir gut Ja, ja Das sagte ich, Digga. Klar. Die Polizei hat Grafonos. Ja, ja. Nicht wir, die sich mit der Polizei anlegt. Ja, genau. Ich bin deiner Meinung. Was auch immer du sagst, ich stimme dir zu und nicke. Genau. Meine Rede. Sag ich auch immer. Aber keiner hört mir zu. Ja, muy bien. Ja, ich bin der Fall. Ja, ich bin der Fall. Ja, ich bin der Fall. Es gehts mit dem Wasser. Ja, ich bin der Fall. Okay, ich bin der Fall. Ja, ich bin der Fall. Bist du sicher? Hast du mal gesehen, was du da machst? Was will ich zurücknehmen? Ja, eben Wieso? Kann die nicht schwimmen? Kein MP10-GTA kann schwimmen Kann noch gar nichts Mit dich habe ich meinen Nacken riskiert Mein Gott Na Hui Ich hab da Oh mein Mann Wöge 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 Oh, shit, P-Jammer! Ignoriert mich kurz. Okay. You're not free cheeks, but you have to be out. Oh, God! Oh, my God! Eat me! This shit is now over one! We got a chopper on us! Let's do this! Get down! What the hell is going on? This is the most crazy thing that I'm afraid! We got dirt, people! What are you saying? Just sit tight! Welcome to the bathroom, we're going off to the airport, where we're making lives in the home of the war out there. Sorry about the welcome dirty sweet cheeks, but you've got to stay down! I'll get there! The armor! We are watching you! Shit! The cops have got an eye in the sky! Shit! The cops have got an eye in the sky! Welcome to America! The department of the general... You're making a... The cops have got an eye in the sky! The cops have got an eye in the sky! What are you saying? Just sit tight! You know who I am! The men and your souls are the same shit in all parts! Sorry about the wilderness, man! Oh my God! Oh my God! Oh my God! We have been presented! So now everyone! So you're gonna take me over? You're surrounded! Right here, right here, right here! No, no! What the hell is going on! This is... So... What are you saying? Just sit tight! Hey, hey! Hey, hey! Come on, you pussies! We got more help! Welcome to France's International Airport! What is happening? Das ist so lecker, weil ich mich nicht in der Lande bin. Was hast du gesagt? Halt einfach fest. Ja, das ist das, was du nachher? Okay, du und ich brauchen ein paar Wheels, gerade jetzt. Die Department of Internal Security requiert all visitors submit für DNA Daten. Das ist ja so. Die Polizei schießt uns. Das ist nicht gut. Das ist schlecht. Okay? Ja. Ich brauche dich. Nein, ich bin taub. Ja, ich bin schon am going. Die Ruhe ist so gut. So schnell. Ja, muy bien. Muy bien. Ich versuche nur Mompolice. Sieh frisse. Hä, geht doch. Die Leute, Clements. Schön, dich zu treffen. Okay, Johnny. Ich bin Marta. Marta. Okay, dann. Nicht genau das beste Willkommen, aber das ist Liberty City für dich. Volle surprises, die meisten schlechtes. Sie sprechen darüber, was passiert mit den guardern. Während der Kontrabando, Millionen und Millionen Dollar für ein Land. Man kann nicht warten. Lachen und Lachen. Ja. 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 Ich könnte mir ein Bisschen und diese Bisschen flotant in meiner Reise könnten sich auf jeden Fall auf jeden Fall Du, äh... Baby, willst du raus irgendwann? Deine ich zeig dir? Ich habe alle Risiken, und warum? Ein paar hundert Dollar? Ein Tag in Liberty City und eine Nacht oder zwei mit Elisabetta? Ich habe mich gut gemacht! Vielleicht ist die Sprache spieler bei den insurmountable hindrance in this relationship her aber das vergebildet die tiefstehen eine blitz sein ich kann es wer blöd nun Ja Ich war mal da Jetzt noch so eine tolle Geschichte erzählen Weißt du nicht über die Kondome in deinem Bauch Die platzen könnten Oder über Mist Ich fühle mich dann immer so unwohl Wenn du Spanisch spürst Und ich nicht antworten kann Denkst du so, dass ich alles gut finde Besser dich los Er ist Dominic Ja Genau Mehr Amor Patrick Okay, hier wir sind Hier? Okay, danke Johnny Wir sehen uns bald Wir sehen uns bald So Okay Wir haben noch keine neue Mission Aber Es steht nicht gerade gut in meinem Leben Deswegen gehen wir zum Verstecken Das ist immer eine gute Idee So Prohibieren Ich habe Arbeit für dich und Malek Komm zu mir Liz Komm ich gleich Das war ein Fehler Meinst du? Nein, das war doch nicht Was ist das? Ah, passiert schon mal Ah, passiert schon mal So Gerechten Gerechten Umgang Für Pillen Oder so Ah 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 ja Nur noch Eine Mission Ballist Wie schön Das heißt nicht mehr viel Und wir sind schon mit Lost und Dump fertig Ich werde Johnny nicht vermissen Also ich hätte schon Ich weiß nicht was er meins Dann sind wir da Aber es sieht jetzt nicht gerade ganz so gut aus Bremsen Ihr musstet auch euer Clubhouse in der Pampa reinstecken Entschuldigung Jetzt sage ich, ich habe ein leichtes Problem Ähm Ein leichtes Problem Jetzt hast du ein Problem Meinst du, das schaffst du noch? Hallo Stehenbleiben Danke Tut mir leid Wollt ihr Taxi nicht klauen So Während wir mit dem Taxi fahren Die Kleine Strecke Äh, sage ich schon mal Bis zum nächsten Mal Und auf Wiedersehen Tschüss Tschüss